Die Blockade war eine trockene Zeit. Es gab trocken Milch und trockene Früchte in allen Farben, politisch rot, grün und gelb. Außer trocken Geld. Der Schwarzmarkt hatte Hochkonjunktur. Alles war schwarz. Der Humor, die Hosen und Schuhe. Die Straßen und Häuser. In Berlin gab es jede Menge Warenhäuser. Hier war mal ein Haus und dort und dort. Was haben die Berliner mit ihren alten Klamotten gemacht? Sie angezogen. Das wunderschöne Lied Honeysuckle Rose entstand in der wilden Epoche der Roaring Twenties. Die Mehrdeutigkeit des suggestiven Textes wurde entweder von den Interpreten parodiert oder live anmoderiert mit einem kurzen, zweideutigen Scherz. So oder so wurde dieses Stück Musikgeschichte zu einem der beliebtesten Session-Songs der Jazz- und Swingmusik. 1943 wurde Honeysuckle Rose im Film Thousand Cheers eingebunden. 1948 brachte Helmut Zacharias Honeysuckle Rose mit der Amiga Starband. Zwar sind die Marschlieder verschwunden, aber nicht die, die marschieren. Wer nie vom Weg abkommt, bleibt auf der Strecke. Ab in die Hecke und schnell ein sommergrünes, wohlriechendes Geißblatt aus Omas Garten gezupft. Honeysuckle Rose. Glaub mir nicht, im Herzen sind wie ein Nacht im Wind.